Bremen ist grün, Bremen ist frisch, innovativ, jung. Bremen ist es wert darin zu leben. Ich finde Bremen toll. Der Wirtschaftsstandort Bremen ist wachstumsorientiert, finde ich ganz toll. Wir haben sehr viele unterschiedliche Industrieunternehmen mittelständisch geführt, die sehr viele Potenziale haben, sich weiter auf den internationalen Märkten zu entwickeln. Für mich ist das Schönste an Bremen, dass meine Familie hier lebt, dass ich ein sehr schönes Umfeld habe und ich mich jeden Tag freue, wenn ich so wieder in meine Firma fahren kann und arbeiten kann.